Ich wünsche euch noch einen schönen Abend und später eine gute Nacht. Dickes Küsschen! Ja, es ist schon spät am Abend. Der ganze Tag wurde malucht und jetzt bin ich müde. Aber ich denke noch dran, dir einen schönen Abend zu wünschen. Mache dir gemütlich den Bein hoch, ein lecker Fläschchen Bier oder Wein und dann schlafe gut. Ich, ja, ich schicke dir eine Wolke, die dich zudeckt. Einen Stern, der dir gute Nacht erhält und den Mond, der dich bewacht. Liebe Grüße und eine gute Nacht. Ah, ha? Ah, ha, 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 ha!